Das FBR Maklerkontor präsentiert Ihnen die aktuellsten Angebote auf YouTube immer einen Tag vor dem Markt. Heute ein Ferienhaus in Weitendorf. Schönlage. Hier hält der Name, was er verspricht. Ein äußerst attraktives sowie gemütliches Wochenend- und Feriendomizil in absolut idyllischer sowie landschaftlich reizvoller Lage. Oder besser, in Schönlage. Dabei handelt es sich um einen Bungalow, Baujahr 1985, welcher in massiver sowie teilweise in Ständerbauweise mit einer Teilunterkellerung errichtet wurde. Der Bungalow bietet eine Wohnfläche von ca. 40 Quadratmetern und verfügt über ein Wohnzimmer mit separatem Ess- sowie einem halboffenen Küchenbereich. Ein Duschbad und zwei Zimmer ergänzen das Raumangebot. Die ca. 15 Quadratmeter große Sonnenterrasse ist neu gestaltet worden und teilweise überdacht. Der Kamin im Wohnzimmer spendet zu jeder Jahreszeit ausreichend Wärme und sorgt für entsprechende Gemütlichkeit. Ab dem Jahr 2004 wurde die Freizeitimmobilie in vielen Bereichen modernisiert und saniert. Ein Festnetzanschluss und eine Satellitenanlage sind vorhanden. Der Glasfaseranschluss liegt bereits an der Grundstücksgrenze an. Der Teilkeller verfügt über eine Nutzfläche von rund 21 Quadratmetern, die sich in zwei Räume sowie ein separates WC unterteilt. Neben dem Bungalow befinden sich auf dem ebenfalls gepflegten und teilweise mit Hecken eingefriedeten Grundstück zwei Holzschuppen. Das Grundstück ist mit Rasenflächen und verschiedenen Anpflanzungen gestaltet. Sie können diese Immobilie jetzt auch virtuell besichtigen. Schalten Sie sich dafür einfach auf unserer Website für den 360-Grad-Rundgang frei. Leicht verständliche Grundrisse und die Maßbandfunktion werden Ihnen dabei helfen, sich mit der Immobilie vertraut zu machen. Abonnieren Sie uns jetzt auf Facebook, Instagram und hier auf YouTube, denn hier präsentieren wir Ihnen die neuesten Angebote immer einen Tag vor der Veröffentlichung in den großen Immobilienportalen. Ach, und lassen Sie uns doch ein Like da, wenn Ihnen die Präsentation dieser Immobilie gefallen hat.